So, Test nochmal gestartet. Waldi, du darfst reden. Waldi, du musst was sagen. Achso, ich darf reden. Ja, Ja, sehr gut. hallo. Hallo. Das ist toll, das war Spaß. Beendet. Weg damit. Jo, das ist der Test für die Aufnahme. Jo, und ich drücke mal, ich mach mal Test, Audio. Ich drücke mal Steuerung. Audio. Ich drücke Audio und dann in dem Moment, wo ich Audio drücke, muss ich reden. Und zwar 1, 2, jetzt. 1, 2, jetzt. 1, 2, zurück. 1, 2, zurück. Okay, das war der Test. F9, now. So, noch einmal der Rauschentest. Der Rauschentest. Passt jetzt besser, ist die Frage, die wir uns alle stellen, ob die Einstellungen jetzt besser passen. Das ist die Frage. Ist es wirklich so? Das hat der Kaiser uns gesagt, dass es wirklich so. Manchmal hat es den Anschein, dass es nicht funktioniert hat. Und ich habe euch gesagt, dass es stimmt schon, es funktioniert wirklich gut. I'm back into the game, mates. I'm back into the game. And that's why I'm talking English. I'm English, and English, this is the test. Please tell me it's awesome. The test is awesome. We're gonna become mana because I want to play this game because it's awesome. It's awesome. It's awesome. It's game. It's awesome because I can play music. Oh, I cannot play music. Fail. I want to show characters. Nice. Oh, it loads. I didn't want to do that. No, I didn't want to do it. That's fail. Oh, it's awesome. Yeah, Ron Weasley. Oh, look at him. He's awesome. He's awesome. What the fuck is that? Oh, Dumbledore's brother. Awesome. Amazing. Awesome. Ja, ist glaube ich genug Test. Du Scheiße. Ich bin so im Arsch.